Habt ihr jemals die chinesische Anime-Zensur gesehen? Die macht nämlich mal gar keinen Sinn, denn das gesamte Blut ist einfach weiß. In China will man diese Darstellung von Gewalt einfach nicht, da es als unmoralisch gilt. Aber wer zur Hölle hat sich bei Gott gedacht, dass man einfach das Blut in weiß macht? Also wirklich, da kann man ja gar nichts mehr ernst nehmen. Ich bin ja ein Fan davon, wenn man so ein paar Sachen ändert. Es gibt nämlich super lustige Anime-Zensuren, aber das ist schon ein bisschen sehr komisch. Was haltet ihr davon? Schreibt es in die Kommentare und falls ihr keine Anime-News mehr verpassen möchtet, dann folgt dem Kanal.